Hallo zusammen und hier kommt mal wieder ein etwas entspannteres Video. Ich habe einfach so viel Footage von unseren diesjährigen kleinen Hanami-Ausflügen übrig und ich dachte mir, okay, ich könnte wieder irgendetwas erzählen, aber da ich ein anderes Video geplant hatte, dachte ich mir, das könnte ich doch eigentlich ganz gut zusammenfügen. Deshalb wird dieses Video wieder eine Art Podcast, kann man das so nennen, mit vielen schönen Kirschblüten im Hintergrund. Also schnappt euch einfach irgendwas zu knabbern, euer Lieblingsgetränk, lehnt euch zurück und entspannt. Ich möchte mich heute nämlich mit folgendem Thema beschäftigen, und zwar, inwiefern mich Japan verändert hat, seit ich hier lebe. Vorab aber nochmal etwas Sakura-Spezifisches, und zwar eine kleine Empfehlung. Meine Follower auf Twitter können es bestimmt nicht mehr hören, weil ich diesen Cheesecake so anpreise. Aber wenn ihr Cheesecake mögt, dann kann ich euch den Sakura Cheesecake von Cheese Garden absolut empfehlen. Eigentlich hat Cheese Garden seinen Sitz in Nasu Shiobara, aber da wird der ein oder andere nicht so einfach hinkommen. Viel einfacher ist es, die 3 Filialen in Tokio aufzusuchen. Eine davon gibt es in Futako Tamagawa und die dritte in Soramachi beim Skytree. Ich kann diesen Käsekuchen wahnsinnig empfehlen. Ich bin ehrlich gesagt gar nicht so der Käsekuchen-Fanatiker, aber Leute, dieser Kuchen ist der Hammer. Ich habe es dieses Jahr eventuell übertrieben und habe 5 Stück gegessen im Gesamten. Er ist halt leider limitiert und das muss man natürlich ausnutzen. So, jetzt aber genug über schmackhafte Sachen geredet. Kommen wir zum Main Topic. Und zwar, wie schon eben geteasert, möchte ich mit euch einfach darüber sprechen, inwiefern mich Japan in verschiedenen Punkten, sagen wir mal, doch wirklich verändert hat, seitdem ich hierher gezogen bin. Ich habe mit der Zeit wirklich gemerkt, dass ich mich hier und da sehr verändert habe. Das kann natürlich auch daher kommen, weil so eine Veränderung natürlich einhergeht mit dem Alter, aber einige Punkte waren schon echt krass. Ich fange einfach mal mit meinen Punkten an. Der stärkste Punkt, der mir tatsächlich aufgefallen ist, ist die Tatsache, dass ich, seit ich hier in Japan lebe, total auf Pink und Rosa stehe. Oh mein Gott. Meine Lieblingsfarbe war eigentlich immer blau, besonders dunkelblau. Aber ich habe mit der Zeit gemerkt, dass ich sehr, sehr gerne rosane Sachen mag und vielleicht mag es blöd klingen, aber mir diese helle, freundliche Farbe auch wirklich sehr gut tut. Ich schaue mir gerne irgendwelche pinken Sachen an oder trage auch gerne rosane Sachen und ich weiß auch nicht, ich habe damit irgendwie eine absolut neue Lieblingsfarbe gefunden. Das betrifft auch die Kleidung. Ich habe mich in Deutschland generell etwas, bequemer, einfacher gekleidet. Mein Klamottenstil sah in der Regel eigentlich so aus, dass ich meistens eine Strumpfhose getragen habe, meistens schwarz, eine Hotpants und irgendein gemütliches T-Shirt. Da wir in der Kanzlei nicht immer Mandantenbesuch hatten, konnten wir das anziehen, was wir wollten, und das war so ziemlich meine alltägliche Kleidung. Ich hatte zwar nichts gegen Röcke oder Kleider, aber ich habe mich in der kurzen Hose doch irgendwie wohler gefühlt. Und seit ich hier bin, ich habe irgendwie gemerkt, dass mein Klamottenstil recht femininer geworden ist. Ich trage sehr gerne mittlerweile Kleider und Röcke und habe ehrlich gesagt gar keine Jeanshose mehr. Ich mag nicht so gerne, wenn es allzu verspielt ist, aber sowas Hübsches, Dezentes, das ist absolut mein Stil mittlerweile. Und ganz besonders habe ich halt die Marke Access Femme für mich entdeckt. Ich finde, die meisten Sachen dort sind halt schick, hier und da ein kleines bisschen bunt und fröhlich, aber auch nicht zu krass verspielt. Das gefällt mir wirklich sehr gut. Ich denke mir halt oft, nur weil ich Mutter bin, muss es ja auch nicht gleich meinen Kleidungsstil beeinflussen. Natürlich trage ich hier und da auch immer wieder mal bequeme Sachen, wenn ich mit ihr alleine bin und auch einfach nur mal in den Park gehe. Aber wenn wir irgendetwas unternehmen, dann achte ich meistens doch immer, dass ich dann irgendetwas Schickeres anziehe. Irgendwie fühle ich mich darin auch wesentlich wohler als davor. Ich hatte auch eine Zeit lang angefangen, jetzt habe ich das leider wieder aufgehört, da ich kaum die Zeit habe mit der Kleinen. Ich habe angefangen, ein bisschen mit den Haaren rumzuspielen, ein paar Frisuren zu testen, Zöpfe zu flechten und sowas in der Richtung. Das würde ich gerne wieder weitermachen, wenn die Kleine irgendwann mal in den Kindergarten geht. Davor habe ich meine Haare entweder nur offen oder im Pferdeschwanz getragen. Und der nächste Punkt ist auch eine absolut große Veränderung. Seit ich in Japan bin, koche ich tatsächlich. Ich habe vorher in Deutschland ehrlich gesagt nie großartig gekocht. Ich habe mir immer entweder irgendwas bestellt
oder im Supermarkt fertig mitgenommen. Und hier habe ich plötzlich angefangen zu kochen. Natürlich nicht wie ein Weltmeister und auf jeden Fall mit der Hilfe von einer Menge Kochbüchern. Aber ich habe gekocht und ich habe wirklich herausgefunden für mich selbst, dass die japanische Küche wirklich sehr umgänglich ist für ja, faule Köche wie mich. Ich muss ehrlich sagen, ich bin immer noch kein großer Fan vom Kochen. Aber was mir sehr gut an der japanischen Küche gefällt, ist einfach die Tatsache, dass du einfach nur ein paar wenige Zutaten brauchst und relativ viel daraus machen kannst. Und die japanische Küche ist sehr vielfältig. Das ist auch richtig gut. Ich koche sehr gerne für meinen Mann und jetzt auch für die Kleine. Ich bin aber ehrlich und wenn er auf Geschäftsreise ist und ich sehr oft alleine bin, hole ich mir aber auch hier und da mal fertige Sachen aus dem Supermarkt. Ich esse aber auch generell wesentlich gesünder. Ich habe damals in Deutschland, vor allem auf der Arbeit, immer sehr, sehr viele Süßigkeiten gegessen und das hat sich enorm reduziert. Und ich trinke tatsächlich mehr. Hier gibt es so viele schöne verschiedene Teesorten und da ich ein absoluter Teemensch bin, ist es wirklich perfekt für mich. Eine andere Sache, die mir auch noch aufgefallen ist, ist die Tatsache, dass ich irgendwie minimalistischer geworden bin mit der Zeit. Ich habe irgendwie gelernt, mich an den kleinen Sachen zu erfreuen und dankbar zu sein. Ich habe Sachen wie die Natur zum Beispiel nie sonderlich groß beachtet. Und nun reicht es mir manchmal auch vollkommen, einfach nur im Park zu sitzen, der Kleinen beim Spielen zuzuschauen und die schöne Natur nebenbei zu bewundern. Oder wenn wir verreisen, dann muss es nicht gleich immer Halligalli sein oder sonstiges. Ich bin absolut zufrieden, wenn es irgendwo in eine ruhige Ecke geht. Und wenn dann auch noch Schreine oder Tempel da sind, absolut perfekt für mich. Leider ist mir aber auch aufgefallen, dass ich immer noch nicht so wieder zum Zeichnen gekommen bin. Das ist sehr schade. Ich habe hier und da auch mal überlegt, mir so ein Grafiktablett mit Bildschirm zu holen, was es ja neuerdings gibt. Aber da ich meine Freizeit, die ich gerade habe, die eh schon sehr gering ist, meistens für Videos verwende, würde ich dazu wohl eh gerade nicht kommen. Aber das läuft ja nicht weg. Und ich denke, das Zeichnen verlernt man auch nicht. Und nochmal zum Thema Wertschätzung. Das kann jetzt nicht nur an Japan liegen, das kann auch einfach daran liegen, dass ich mich als Mensch weiterentwickelt habe. Aber ich habe tatsächlich gemerkt, wie wichtig einfach Familie ist. Der Zusammenhalt und überhaupt. Das kann natürlich auch daran liegen, dass ich ein paar negative Erfahrungen bezüglich Freundschaft erfahren musste. Irgendwie habe ich gemerkt, dass es wesentlich wichtigere Dinge gibt, als in sowas Energie reinzustecken. Und Kontakte, die einem nicht gut tun, sollte man einfach aussortieren. Freundschaften sind toll und ich wertschätze sie. Aber manchmal entwickeln sich die Wege scheinbar in andere Richtungen. Und da ist es auch absolut legitim, wenn man einen Schlussstrich zieht. Ich habe einfach gemerkt, wie kostbar einfach die Zeit ist, die man momentan hat. Die aktuell wirklich sehr gering ist bei mir. Und die möchte ich möglichst mit schönen Sachen füllen. Deshalb fahre ich so fort, dass ich weiterhin für meine Freunde da bin, wenn sie Probleme haben und immer ein offenes Ohr habe. Es sei denn, es ist eine etwas stressige Zeit mit Shiori und Kens Business Trips. Was war noch? Ich glaube, das war es soweit an den Punkten. Ich weiß nicht, ob das auch ein Punkt ist, aber ich meine, ich war jetzt nicht so der ultimative Ned Flanders, um das mal so als Vergleich zu nehmen. Aber ich habe mir schon immer wieder so gedacht, es gibt schon bestimmt eine höhere Macht dort oben. Aber ich war in Deutschland ehrlich gesagt nicht so der Kirchengänger. Ich habe aber gemerkt, dass ich hier in Japan sehr gerne zu Schreinen gehe oder zu Tempeln und einfach bete. Das mache ich sehr gerne und es gibt mir manchmal auch Kraft in schweren Zeiten. Ich mag den Shintoismus persönlich sehr gerne. Und finde ihn sehr interessant mit den ganzen verschiedenen Gottheiten. Ja, wie auch zum Beispiel Onmara-sama. So, ich glaube, das waren soweit die meisten Punkte. Ich hoffe, es war nicht langweilig und ich konnte meinen Kirschblütenwalk ein bisschen gut in dieser Art recyceln. Im nächsten Video ist wieder mehr los, versprochen. Ich möchte mich an dieser Stelle noch für alle neuen Abonnenten bedanken. Es macht mich wirklich glücklich, wenn ich mit meinen Videos Leute erreichen kann und momentan strebe ich die 2000 an. Mal sehen, wie viel Zeit das noch in Anspruch nehmen wird. Ich möchte mich da auch nicht unter Druck setzen. Wichtig ist, dass ich Spaß habe am Videos machen. Und ich weiß, dass es den Leuten, die es anschauen, auch gefällt. Das gleiche gilt auch für meine Tweets. Wobei ich mir da eigentlich mal etwas ausdenken müsste, wenn ich dort die 3000 erreiche. Ich mache ja immer wieder mal Giveaways, aber da ist dann wirklich mal Zeit für etwas Größeres. Aber es ist ja noch Zeit bis dahin. Da kann ich mir ja dann noch genug Gedanken machen.
So, jetzt habe ich euch wirklich die Ohren zugequatscht. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ja, die typische Floskel wie immer. Wenn dem so ist, lasst gerne einen Daumen hoch da und abonniert meinen Channel, wenn ihr mehr Videos aus Japan sehen wollt. Wir sehen uns dann in meinem nächsten Video, dann wohl scheinbar wieder vor der Kamera und nicht nur meine Stimme. Also dann, habt noch einen schönen Tag und wir sehen uns. Bis dann!